Wenn man mal die Listen der besonders erfolgreichen Grand Prix-Autoren anschaut oder die CDs der Stars der Südtiroler Volksmusik, dann trifft man immer wieder auf zwei Namen. Marco Diana und Fabio Omero. Wer sind denn nun diese beiden? Wir klären sie heute auf. Hier sind Marco Diana und Fabio Omero. Euch kenne ich. Ah, wirklich? Marco Diana, du hast es ja geschafft, mit den einmaligen Riesenfernen bis zum Musikantenkaiserthron, ja. Und Rudy Giovannini, der Caruso der Berge. Herzlich willkommen. Dankeschön. Dürfen wir Platz nehmen? Natürlich, selbstverständlich. Danke. Sag mal, wie seid ihr beiden jetzt auf die Namen Don Marco und Fabio Omero gekommen? Und wo sind die zwei jetzt? Also die stehen vor dir. Das ist Fabio Omero und das ist Marco Diana. Fabio Omero, warum ich diesen Namen gewählt habe? Als ich klein war, ganz noch kleiner als ich jetzt bin, hat meine Mutter mich Fabio nennen wollen. Und meine Patin ist im letzten Moment gekommen und die hat ihr gesagt, siehst du nicht, wie der aussieht? Da kann ich Fabio heißen, da muss Rudi heißen. Deswegen bin ich Rudi getauft worden. Und und deswegen habe ich Fabio als Namen, als Nickname genommen. Und Omero, weil ich als Kind war, habe immer gerne die Abenteuer von Odysseus, von Homer gelesen. Und deswegen Omero auf Italienisch. Deswegen Fabio Omero. Und bei dir, mit Don Marco? Bei mir so, Marco Diana, das klingt zwar wie ein Pseudonym, ist aber mein richtiger Familienname, mein richtiger Name. Und Don Marco, das war jetzt 10 Jahre vielleicht schon her, wenn es noch die Risa Ferner gab, da hatte der Rudler Bandschaft diese Idee, mich Don Marco zu heißen, denn ich hatte so einen langen schwarzen Mantel an und vielleicht habe ich so katholisch hergeschaut, ich weiß nicht. Auf alle Fälle, Don Marco war nur mein Pseudonym als Gitarrist bei der Risa Ferner. Aber als Autorenteam seid ihr ja bekannt, als Marco Diana und als Fabio Omero. Aus eurer Hand, aus eurer Feder kommt ja auch der Grand Prix-Titel aus dem Jahr 2009 von Vincent und von Fernando, der Engel vom Marienberg. Ja, stimmt es. Wir machen das. Das ist ein großer Erfolg von uns gewesen. Aber das erste Mal, als wir zusammen gewonnen haben, das war mein Sieg zusammen mit Belsis, Halve Regina. Das haben wir auch zusammen geschrieben. Aber auch andere Künstler feiern unsere Erfolge. Zum Beispiel die Südtiroler Spitzbuben. Die haben auch ein Lied von uns gesungen. Die Angelina, die Gruppe Saugurt, Vince und Fernando und die Ladina auch. Du hast ja mit dem Namen Fabio Omero schon mal Probleme gehabt beim Grand Prix. Wie ging das zusammen? Ja, leider. Das ist ein bisschen eine traurige Geschichte. Vor 2 Jahren, weißt du, es gab bei uns, wie in Deutschland jedes Jahr, die Vorentscheidung. Und vor 2 Jahren war kurzfristig der Moderator krank geworden. Und sie haben mich gefragt, ob ich diesen Platz übernehmen würde. Und ihr wisst, wie es ist, vor einer Fernsehsendung, vor einer Live-Sendung, die Moderation zu übernehmen, ist schwierig. 4 Tage vor der Sendung. Ich habe es gemacht trotzdem, weil ich dem Grand Prix sehr dankbar bin. Und viel studiert, alles auswendig, alles gut gelaufen. Aber leider, zum Glück, leider hat ein Lied von uns gewonnen. Und jemand hat es erfunden, dass der Moderator kein Lied schreiben durfte. Deswegen ist unser Lied rausgeschmissen worden. Einige von euren schönsten Liedern habt ihr heute Abend für uns nochmal mitgebracht. Ihr geht schon mal zu eurem Auftritt. Die Bühne, sie wartet jetzt auf euch. Und Reinhard, wir füllen in der Zwischenzeit mal den Stammkrug vom Rudi. Ganz genau. Und wir erleben nun Marco Diana und Rudi Giovannini mit den aktuellsten Hit von Marco Diana und Fabio Omero. Dom, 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 dom. Salve Regina, der Dolomiten, reich deinen Mantel.
Nimm mich zärtlich in die Arme, spiel noch einmal unser Lied, so wie damals auf dem Piano, als ich mich in dich verliebt, möchte noch einmal den Atem deiner Zärtlichkeiten spüren, fühl in mir die heiße Sehnsucht, diese Sehnsucht nur nach dir. Unser Motto heißt Mangiare Mozzarella, Antipasto, Misto Mare. Penne ragù, tiramisù, tortellini, tagliatelle, pappardelle. Salti in bocca alla romana, un spaghetti alla matriciana, cannelloni, mortadella, gorgonzola. Hai ne pizza marinara, parmigiano, carbonara, hai in gelato, hai in espresso, un tamor. Oh, küss mich per favor. Oh, küss mich per favor. Oh, küss mich per favor. Ich habe Sehnsucht nach der Toskana, nach Mona Lisa, Sonne, Sand und Meer. Ein Bild geschaffen wie von Meisterhand. Sie raubte mir mein Herz und den Verstand. Sie könnte ein Werk von Leonardo sein. Das geheimnisvolle Lächeln gilt mir allein. Ihre Lippen, ihre Küsse, süß wie der Wein. Süß.